Hallo Leute, seit vielen Jahren berichten Menschen in der ganzen Welt über akustische Phänomene, deren Ursprung noch völlig ungeklärt ist. Während einige unter ihnen Harp oder militärische Waffen und Experimente vermuten, glauben andere wiederum, es seien die Vorboten der biblischen Apokalypse, die 7 Posaunen des Weltgerichts, die Trompeten von Jericho oder die Offenbarung des Johannes. Die offiziellen Stellen halten sich wie gewohnt bedeckt, was freilich zu vielfältigen Spekulationen führt. Sind es satellitengestützte Schallwaffen, elektromagnetische Interferenzen? Der Schallkegel scheint sich jedenfalls direkt vom Firmament nach unten zu richten. Ein natürlicher Ursprung ist damit weitgehend auszuschließen, zumal der Klang an verschiedenen Orten der Welt zur gleichen Zeit auftritt. Auch berichteten Fernsehstationen im Nord- und Lateinamerika über die beunruhigenden, teils metallischen, teils posaunartigen Klänge. Doch auch tiefe Bässe und hochfrequente Töne wurden schon vernommen, die nach Zeugenaussagen den Boden beben ließen und Haustiere in Aufruhr versetzten. Dieses Phänomen lässt sich kaum noch mit einer Verschwörungstheorie abtun. Diese Klänge waren am Himmel über Kanada und Indonesien vor kurzem zu hören. Und diesmal wurde wieder vermutet, dass die Klänge das Herannahen vom Planeten Nibiru bedeuten könnte. Naja, hört und seht mal selber. Okay. Lên